Läuft das jetzt schon? Weiß ich nicht. Die ganze Zeit. Rolling, rolling, rolling. Ah, ich kann nimmer, ich kann so nicht arbeiten. Nein, jetzt machen wir nochmal Cut und jetzt fangen wir nochmal an. Okay. Genau. Karin, nochmal ganz kurz. Seriös bleiben, gell? Oh, immer, immer. Was vermisst jetzt du am Bayerischen Wald am meisten? Oh, das ist eine richtige Frage. Das war jetzt halt nicht grammatikalisch. War eine richtige Scheißfrage. Cut! Scheiße, Mann! Hey, bring den Satz nimmer raus. Kennst du das? Ja. Ja, das passiert alle, die in meiner Gegenwart sind. Echt? Liegt das an dir, oder was? Und da denkt man sich immer, warum die die Sachen nicht zusammenbringen beim Fernsehen. Ja. Und wenn sie wohl so am Lachen, so. Ja. Wegen einmal. Ja. Aber das ist echt so ein Lachflash, findest du. Das ist Wahnsinn eigentlich. Einfach nicht. Läuft das eh schon? Ah, läuft da eh schon. Ja, läuft da schon. Oh, jetzt kommt noch. Genau, machen wir noch von der. Das ist Schokoladenseite übrigens. Das ist sehr gesund, wenn ich nur von da komme. Da sieht man den Pickel ganz schön. Dann geh ich ein bisschen weiter weg. Schau mal her. Sollen wir den Wifi auch noch anschneiden? Yeah. Er geht total auf. Hat er noch nie eine Kamera in der Hand gehabt, weil er sich so gefreut. Das kann auch sein. Schau mal. Zumindest keine mit Filmfunktion, oder? Du weißt schon, dass dein Bild in der Öffentlichkeit in meiner Hand liegt. Hohoho, der droht mir. Ja, das war eindeutig. Hey, so arbeitet man nicht. Das ist schlimmer wie Bildzeitung. Gell? Chris, so arbeitet man mir nicht. Entschuldigung. Und deswegen ist es so und deswegen gefällt es die Leute. Und laufen so Bands wie der Kellersteff, der Stefan Dettl. Du bist auch der Profi. Habe die Ehre. Wink einmal, Christoph. Ja, ich bin das Servusle. Grüß euch und Servus. Okay. Er muss grad komische Medikamente nehmen. Deswegen. Braucht man Make-up? Verstehe ich alles nicht. Das ist unglaublich. Das ist, so was brauchen wir echt nimmer geben, hey.